Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren, wieder extrem spontanen Star Stable Video. Es ist bald 4:30 am Morgen, fragen mich nicht, wieso ich um die Zeit noch in Star Stable bin. Ich bin da auf meinem anderen Account, im Chris Spaceborne, unterwegs. Genau, aktuell bin ich da noch allein und das Well Jump ist bald. Also ich tue mich erst in den letzten Minuten anmelden. Und ja, es geht noch 4,5 Minuten und ich bin gespannt, ob noch irgendjemand kommt. Also ich hoffe es natürlich nicht, weil, ja, einfach so. Oh, die letzten Minuten beim Warten sind immer so mühsam. Bis jetzt habe ich noch nie oder bis jetzt erst ein einziges Mal Glück gehabt, zum allein Jumpy reiten. Ja, und jetzt habe ich gedacht, tue ich einfach noch ein bisschen quatschen in dieser Zeit. Funktioniert ja gut mit dem Quatschen. Ich hoffe, warte schnell, Lautstärke. So, schon besser, oder? Ich habe vergessen, dass ich die noch mega weit unten hatte. Bitte sagt, dass ich allein bleibe. Ich meine, es schreibt da niemand. Ich bin einfach einmal voller Glück. Nice. Und mir fällt gerade auf, ich habe da irgendwie genau 2025 XP. Wie habe ich denn das jetzt geschafft? Ich habe es gar noch 3 Minuten. Bitte sagt, dass ich allein bleibe. Wenn jetzt, es ist immer so typisch, wie in den letzten 3 Minuten immer jemand daher gefurzt kommt. Immer in den letzten Minuten. So als ob die nichts Besseres im Sinn hätten. Und natürlich hoffe ich, dass ich jetzt hier allein bleibe. Ich tue mich in den letzten 30 Sekunden mal anmelden. Einfach hoffe, dass niemand reinschießt. Okay, ich habe noch nie so spontan ein Video aufgenommen wie jetzt. Ich habe das noch nie gemacht und ich habe keine Ahnung, ob das etwas wird. Ich werde vielleicht komplett failen, vielleicht auch nicht. Vielleicht wird's auch einfach ein Fail, weil ich es gar nicht reite. Weil jemand daher gefurzt kommt. Und ja. Ich mache mir jetzt einfach keine allzu große Hoffnung, dass da wirklich jemand kommt. Also, dass ich da allein bin. Was denn? Ach so. Genau. Ich bin dann noch die Hauptstory am machen gewesen. Also ja, der Account ist noch nicht Star Rider, also er ist noch nicht Lifetime. Aber ja, ich tue das noch ändern, weil ich liebe den Account und er gehört zu meiner Geschichte, wo ich am Schreiben bin, und das macht mich gerade doppelt cool. Und ja, man kann so richtig gut Roleplay machen mit dem Account. Also in echt Roleplay, meine ich. Nicht in Star Stable. Nein, und ich finde das mega, mega cool. Ich weiß, einige von euch verstehen es vielleicht nicht. Ja, Rollenspiele in echt und dann spielst du Star Stable, das macht doch gar keinen Sinn. Doch, es macht Sinn. Aber halt in meiner Welt. Oder wie kann man dem sagen? Das klingt ein bisschen blöd, aber ich weiß. Okay, es geht noch eine Minute und niemand hat reingefurzt. Bitte sag, dass es so. Ich mich mal anmelden, sonst vergesse ich es noch. Ich habe jetzt so Schiss, dass jetzt jemand einfach reinschießt. Das wäre so unfair. Also unfair. Es wäre typisch halt einfach. Komm, ich kann die Zeit nicht schneller rumgehen, bitte. Ich meine, ich bin vielleicht ein bisschen müde, weil, ja, es ist 4:30 jetzt dann. Ich spiele um 4:30 am Morgen Star Stable, außer dich. Also bitte. Also, das wird das Jump, das ich sehr wahrscheinlich gewinnen werde. Oh mein Gott, 10 Sekunden und niemand hat reingeschissen. Oh mein Gott, ich mache Sweldale Jumpy. Allein. Ich habe das noch nie. Ich habe das noch nie. Yes. Niemand hat reingeschissen. Oh, toll. Sweldale Jumpy, ich allein. Juhu, ich freue mich. Das gibt die erste Schleife für den Chris. Ich bin einfach allein. Oh, sieht das cool aus. Spaceborne. Auf dem ersten Platz. Geil, ich bin mit Level 9 in Jumpy Gruppe 1. Und ich habe noch nie geschafft. Ah, wie cool. So, let's go. VG, VS, schnell Huf, alles zusammen. Wem sage ich das? Ich sage es mir selber. So, let's go. Ich bin einfach. So lustig, ich bin einfach allein beim Weldon Jump und haben die Schleife eigentlich schon auf sicher. Jetzt einfach nicht verkacken, das wäre ein bisschen blöd. Aber hey, ich habe sie auf sicher, niemand hat reingefurzt. Das finde ich mega toll. Jetzt kann ich es einfach schön entspannt machen und habe den Sieg auf sicher. Juhui. Und da ist voll die Action. Und ich so voll chillig allein. Irgendwie. Stellt euch vor, in Nacht reitet man ein Jumpy allein. Also in Nacht gibt es auch Championat. Und dann reitet man einfach so eins allein und gewinnt einfach instant, weil man eben allein ist. Hui. Das Flachs, yeah. Ich hab's verwütscht. Merkt man, dass spät am Abend, früh am Morgen ist? Nein. Oh. Meine Hirnleistung ist vielleicht nicht so gut wie sonst amigs den Tag durch. Weil, ja, 4:30, also bitte. Wer spielt um 4:30? Ich wiederhole mich, oder? Wer spielt um 4:30 Star Stable? So, jetzt einfach keine unnötige Risiken eingehen, bitte. Keine unnötige Risiken. No way wird ich Erste. Da kommen wir schon. Am Kiss ist das allererste Jumpy. Virtuell der Jumpy sein. Genauso wie das auf meinem Hauptaccount, das ist mein allererster Jumpy auch aus Wheldale gewesen. Irgendwie verfolgt mich das ein bisschen. Njom. Komm ich da durch? Nein, bitte, lauf, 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 lauf. Ich habe nicht viel Zeit. Oh. Bei anderen Jumps hast du irgendwie so eine Minute Zeit pro Checkpoint und beim Wheldale Jump irgendwie 20 Sekunden. Höchstens. Okay, ich habe es geschafft, es kann nichts mehr groß passieren. Und ich bin Erste. Oder Erste. Gut, jetzt, ich bin auf der Zielgerade. Und Handy parat macht's mal Fötele. 5 versiegte Siege. Okay, cool. Oh, die ist schön. Gut, ich habe gerade mein allerersten Jump gewonnen. Das freut mich gerade riesig. Das hast du gut gemacht mit Jory. So, den kannst du haben. Und einen gemeinsamen Moment. Da darfst du dich jetzt austoben. Gut, ich habe es geschafft. Ich habe um 4:30 das Welle-Jumping gemacht. Und ja, ich bin allein gewesen, ich habe gewonnen, juhui. Und ja, dann wäre es es gewesen, wieder mit dem extrem spontanen Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen, ich konnte ein bisschen unterhalten und so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video oder im nächsten Live, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.